Ich bin des trockenen Tons nun satt, muss wieder recht den Teufel spielen. Der Geist der Medizin ist leicht zu fassen. Ihr durchstudiert die große, kleine Welt, um es am Ende gehen zu lassen, wie es Gott gefällt. Vergebens, dass ihr ringsum wissenschaftlich schweift. Ein jeder lernt nur, was er lernen kann. Doch der den Augenblick ergreift, das ist der rechte Mann. Ihr seid noch ziemlich wohl gebaut. An Kühnheit wird es euch auch nicht fehlen. Und wenn ihr euch nur selbst vertraut, vertrauen euch die anderen Seelen. Besonders lernt die Weiber führen. Es ist ihr ewiges Weh und Ach so tausendfach aus einem Punkte zu kurieren. Und wenn ihr halbwegs ehrbar tut, dann habt ihr sie alle unterm Hut. Ein Titel muss sie erst vertraulich machen, dass eure Kunst viel Künste übersteigt. Zum Willkommen tappt ihr dann nach allen sieben Sachen, um die ein anderer viele Jahre streicht. Versteht das Pölzlein wohl zu drücken, fasst sie dann mit feurig schlauen Blicken wohl um die schlanke Hüfte frei. Sie sehen, wie fest geschnürt sie sei. Das sieht schon besser aus, man sieht doch wo und wie. Grau, teurer Freund, ist alle Theorie. Und grün des Lebens, goldener Baum. Ich schwöre euch zu, mir ist das wie im Traum. Dürfte ich euch wohl ein andermal beschweren, von eurer Weisheit auf den Grund zu hören? Was ich vermag, soll gern geschehen. Ich kann unmöglich wieder gehen. Ich muss euch noch mein Stammbuch überreichen. Gönn eure Gunst mir dieses Zeichen. Sehr wohl. Eritis sicut Deus scientes bonum et malum. Eritis sicut Deus scientes bonum et malum. Folg nur dem alten Spruch und meiner Muhme, der Schlange. Hier wird gewiss einmal bei deiner Gottähnlichkeit bange. Wohin soll es nun gehen? Wohin es dir gefällt. Wir sehen die kleine, dann die große Welt. Mit welcher Freude, welchem Nutzen wirst du den Cursum durchschmarutzen? Allein mir fehlt die leichte Lebensart. Es wird mir der Versuch nicht glücken. Ich wusste nie, mich in die Welt zu schicken. Vor anderen fühle ich mich so klein. Ich werde stets verlegen sein. Mein guter Freund, das wird sich alles geben. Sobald du dir vertraust, sobald weißt du zu leben. Wie kommen wir denn aus dem Haus? Wo hast du Pferde, Knecht und Wagen? Wir breiten nur den Mantel aus. Er soll uns durch die Lüfte tragen. Du nimmst bei diesem kühnen Schritt nur keinen großen Bündel mit. Ein bisschen Feuerluft, die ich bereiten werde, hebt uns behende von dieser Erde. Und sind wir leicht, so geht es schnell hinauf. Gratuliere dir zum neuen Lebenslauf.
keiner trinken? Keiner lachen? Ich will euch leeren Gesichtern machen. Ihr seid ja heute wie nasses Stroh und brennt sonst immer lichterloh. Das liegt an dir. Du bringst ja nichts herbei, nicht eine Dummheit, keine Sauerei. Da hast du beides. Doppelschwein. Ihr wollt es ja. Man soll es sein. Zur Tür hinaus, wer sich entzweit. Mit offener Brust singt runder, sauft und schreit. Aufala, ho, hola. Weh mir, ich bin verloren. Aufala, ho, Baumwolle, der Kerl schmeckt mir die Ohren. Wenn das Gewölbe wieder schallt, fühlt man es recht des Masses Grundgewalt. So recht hinaus mit dem, der etwas übel nimmt. Auf holla, holla, ho. Auf holla, holla, ho. Die Kehlen sind gestimmt. Das liebe, heilige römische Reich, wie hält's nur noch zusammen? Ein garstiges Lied. Pfui! Ein politisches Lied. Ein leidiges Lied. Dank Gott, mit jedem Morgen sind die Braut fürs römische Reich zu sorgen. Ich halte es wenigstens für reichlichen Gewinn, dass ich nicht Kaiser oder Kanzler bin. Doch muss auch uns ein Oberhaupt nicht fehlen. Wir wollen einen Papst erwählen. Ihr wisst, welche eine Qualität den Ausschlag gibt, den Mann erhöht. Spring dich auf, Frau Nachtigall, grüß mir mein Liedchen 10.000 Mal. Dem Liedchen keinen Gruß, ich will davon nichts hören. Dem Liedchen Gruß und Kuss, du wirst mir sich verwehren. Regel auf in stiller Nacht, Regel auf, der Liebste wacht. Riegel zu des Morgens früh. Ja, singe nur und lob und rühme sie. Ich will zu meiner Zeit schon lachen. Sie hat mich angeführt, dir wird sie es auch so machen. Zum Liebsten sei ein Kobold hier beschert. Der mag mit dir auf einem Kreuzweg schäkern. Ein alter Bock, wenn er vom Blocksberg kehrt, mag im Galopp noch gute Nacht dir meckern. Ein braver Kerl. Von echtem Fleisch und Blut ist für die Dirne viel zu gut. Ich will von deinem Gruße wissen, als wir die Verzeihung geschmissen. Pass auf, horcht mir, ihr Herrn. Gesteht, ich weiß zu leben, verliebte Leute sitzen hier und diesen muss nach Standesgebühr zur guten Nacht nicht was zum Besten geben. Gebt Acht. Ein Lied vom neuesten Schnitt und singt den Rundrein kräftig mit. Es war eine Ratte im Kellernest, mit nur von Fett und Butter, hatte sich ein Ränzlein angemästet, als wie der Doktor Luther. Die Köchin hat ihr Gift gestellt, da war so eng ihr in der Welt, als hätte sie lieb im Leibe, als hätte sie lieb im Leibe. Sie fuhr herum, sie fuhr heraus und soff aus allen Pfützen. Zernagt, zerkratzt das ganze Haus, wollte nicht ihr Wüten nützen. Sie tat gar manchen Ängstesprung, bald hatte das arme Tier genungen. Als hätte es lieb im Leibe, als hätte es lieb im Leibe. Sie kam vor Angst am hellen Tag, der Küche zugelaufen, fiel an den Herd und zuckte und lag und tat erbärmlich schnaufen. Da lachte die Vergifterin noch, hat sie pfeift auf dem letzten Loch, als hätte sie lieb im Leibe, als hätte sie lieb im Leibe. Wie sich die Plattenburschen freuen. Es ist mir eine rechte Kunst, den armen Ratten Gift zu streuen. Sie stehen wohl sehr in deiner Gunst. Der Schmerbauch mit der kahlen Platte, das Unglück macht ihn zahm und mild. Er sieht in der geschwollenen Ratte sein ganz natürliches Ebenbild. Ich muss dich nun vor allen Dingen in lustige Gesellschaft bringen, damit du siehst, wie leicht sich's leben lässt. Dem Volke hier wird jeder Tag ein Fest. Oh.
Mit wenig Witz und viel Behagen dreht jeder sich im engen Zirkel, tanzt wie junge Katzen mit dem Schwanz. Wenn sie nicht über Kopfweh klagen, solange der Wirt nur weiter borgt, sind sie vergnügt und unbesorgt. Die kommen eben von der Reise. Man sieht's an ihrer wunderlichen Weise. Die sind nicht eine Stunde hier. Wahrhaftig, du hast recht. Mein Leipzig löb ich mir. Es ist ein klein Paris und bildet seine Leute. Für was siehst du die Fremden an? Lasst mich nur gehen. Bei einem vollen Glas ziehe ich wie einen Kinderzahn den Burschen leicht die Würmer aus der Nase. Sie scheinen mir aus einem edlen Haus. Sie sehen stolz und unzufrieden aus. Marktschreier sind's gewiss, ich wette. Vielleicht. Acht, ich schraube sie. Den Teufel spürt das Völkchen nie, und wenn er sie beim Kragen hätte. Seid uns gegrüßt, ihr Herr. Vielen Dank zum Gegengruß. Was hängt der Kerl auf einem Fuß? Ist es erlaubt, uns auch zu euch zu setzen? Statt eines guten Trunks, den man nicht haben kann, soll die Gesellschaft uns ergötzen. Ihr scheint ein sehr verwöhnter Mann. Ihr seid wohl spät von Rippach aufgebrochen. Habt ihr mit Herrn Hans Arsch noch erst zur Nacht gespeist? Heute sind wir nur vorbeigereist. Wir haben ihn das letzte Mal gesprochen. Von seinen Vettern wusste er viel zu sagen. Viel Grüße hat er uns an jeden von euch aufgetragen. Da hast du's, der versteht's. Ein pfiffiger Patron. Und warte nur, ich krieg ihn schon. Wenn ich nicht irrte, hörten wir geübte Stimmen Chorus singen. Gewiss, Gesang muss trefflich hier von dieser Wölbung wieder klingen. Seid ihr wohl gar ein Virtuos? Oh nein, die Kraft ist schwach. Allein die Lust ist groß. Gebt uns ein Lied. Wenn ihr begehrt die Menge. Nur auch ein nagelneues Stück. Na, wir kommen erst aus Spanien zurück, dem schönen Land des Weins und der Gesänge. Es war einmal ein König, der hat einen großen Floh. Horcht, ein Floh. Habt ihr das wohl gefasst? Ein Floh ist mir ein sauberer Gast. Es war einmal ein König, der hat einen großen Floh, den liebt er gar nicht wenig, als wie seinen eigenen Sohn. Da rief er seinen Schneider, der Schneider kam heran, da misst dem Junker Kleider und misst ihm Hosen an. Vergesst nur nicht, dem Schneider einzuschärfen, dass er mir aufs Genaueste misst und dass so lieb sein Kopf ihm ist, die Hosen keine Falten werden. In Sammet und in Seide ward er nun angetan, hatte Bänder auf dem Kleide, hat auch ein Kreuz daran. Und war sogleich Minister und hat einen großen Stern. Darum seine Geschwister bei Hof auch große Herren. Ja, ja. Und Herrn und Frauen am Hofe, die waren sehr geplant. Die Königin und die Zofe, gestochen und genagt, und durften sie nicht knicken und fix sie jucken nicht. Wir knicken und ersticken, doch leicht, wenn einer sticht. Ja, ja, wir knicken und ersticken, doch leicht, wenn Finger und packt sie fein! Es lebe die Freiheit! Es lebe der Wein! Ich tränke gern ein Glas, die Freiheit hoch zu ehren, wenn eure Weine nur ein bisschen besser wären. Wir mögen das nicht wieder hören. Oh, ich fürchte nur, der Wirt beschweret sich, sonst gäbe ich diesen werten Gästen aus unserem Keller was zum Besten. Nur mal her! Ich nehme es auf mich.
Schafft ihr ein gutes Glas, so wollen wir euch loben. Nur gebt nicht gar zu kleine Proben, denn wenn ich judizieren soll, verlange ich auch das Maul recht voll. Sie sind vom Rheine, wie ich spüre. Schafft einen Bohrer an. Was soll mit dem geschehen? Er hat doch nicht die Fässer vor der Türe. Da hinten hat der Wirt ein Körbchen Werkzeug stehen. Nun, sagt, was wünscht ihr zu schmecken? Wie meint ihr das? Habt ihr so mancherlei? Oh, ich stelle es einem jeden frei. Du fängst schon an, die Lippen abzulecken. Gut, wenn ich wählen soll, so will ich Rheinwein haben. Das Vaterland verleiht die allerbesten Gaben! Verschafft ein wenig Wachs, die Pfropfen gleich zu machen. Das sind Taschenspielersachen. Und ihr? Ich will Champagnerwein und recht mussieren soll er sein. Man kann nicht stets das Fremde meiden, das Gute liegt uns oft so fern. Ein echter deutscher Mann kann keinen Franzen leiden. Doch ihre Weine trinkt er gern. Ich muss gestehen, den Sauren mag ich nicht. Gib mir ein Glas vom echten Süßen. Euch soll sogleich Tokaj fließen. Mein Herr, seht mir ins Gesicht. Seht es ein, ihr habt uns nur zum Besten. Ei, ei, mit solchen edlen Gästen wäre das ein bisschen viel gewagt. Geschwind, nur gerade herausgesagt, mit welchem Weine kann ich dienen? Mit jedem, nur nicht so lang gefragt. Trauben, Dreck, der Weinstock. Hörner, der Ziegenbock. Der Wein ist saftig, Holz, die Reben. Der hölzerne Tisch kann Wein auch geben. Ein tiefer Blick in die Natur. Hier ist ein Wunder, glaubet mir. Nun, zieht die Pfropfen und genießt. Oh, schöner Brunnen, der uns fließt. Oh, schöner Brunnen, der uns fließt. Nur hütet euch, dass ihr mir nichts vergießt. Seht an, wie wohl es ihm geht. Ich hätte Lust, nur abzufahren. Gebt nur erst acht, die Bestialität wird sich gleich herrlich offenbaren. Halt! Feuer! Halt! Die Hölle brennt! Sei ruhig, freundliches Element. Für diesmal war das nur ein Tropfen, Fegefeuer. Was soll das sein? War dir bezahlt es teuer. Es scheint mir, dass ihr uns nicht kennt. Lass er uns das zum zweiten Male bleiben. Ich dächte, wir hießen ihn ganz nach der Seitwärtsgehen. Was, Herr? Er will sich unterstehen und hier sein Hokuspokus treiben. Still, altes Weinfass. Du willst still? Du willst uns gar noch grob begegnen? Wart nur, das soll Schläge regnen. Späne! Zauberei! Stoß zu, der Kerl ist vogelfrei. Falsch gebildet und Wort verändern Sinn und Ort, seid hier und dort. Wo bin ich? Welches schöne Land. Weinberge. Sehe ich recht und Trauben gleich zur Hand? Ja, unter diesem grünen Laube. Seht, welch ein Stock, seht, welche Traube. Irrtum, lass los, der Augenband, und merkt euch, wie der Teufel spaße.
Was gibt's? Weh. War das deine Nase? Deine hab ich in der Hand. Es war ein Schlag, der ging durch alle Glieder. Schaff deinen Stuhl! Ich sinke nieder. Nun sag mir nur, was ist geschehen? Wo ist der Kerl? Wenn ich ihn spüre, er soll mir nicht lebendig gehen. Ich hab ihn selbst hinaus zur Kellertüre auf einem Fasse reiten sehen. Es liegt mir bleischwer in den Füßen. Mein, sollte wohl der Wein noch fließen? Betrug war alles, Lug und Schein. Mir deuchte doch, als tränk ich Wein. Und wie war das mit den Trauben? Nun sag mir eins, man soll kein Wunder glauben. Geht das tolle Zauberwesen? Versprichst du mir, ich soll genesen in diesem Wust von der Raserei? Verlange ich Rat von meinem alten Weibe? Und schafft die Sudelköcherei wohl 30 Jahre mir vom Leibe? Weh mir, wenn du nichts Besseres weißt. Schon ist die Hoffnung mir verschwunden. Hat die Natur und hat ein edler Geist nicht irgendeinen Balsam ausgefunden? Mein Freund, nun sprichst du wieder klug. Dich zu verjüngen gibt's auch ein natürliches Mittel. Allein es steht in einem anderen Buch und ist ein wunderliches Kapitel. Ich will es wissen. Gut, ein Mittel ohne Geld und Arzt und Zauberei zu haben, begib dich gleich hinaus aufs Feld, fang an zu hacken und zu graben. Erhalte dich und deinen Sinn in einem ganz beschränkten Kreis, ernähre dich mit ungemischter Speise, leb mit dem Vieh als Vieh und achte es nicht für Raub, den Acker, den du erntest, selbst zu düngen. Das ist das beste Mittel, glaube auf 80 Jahre dich zu verjüngen. Das bin ich nicht gewöhnt. Ich kann mich nicht bequemen, den Spaten in die Hand zu nehmen. Das enge Leben steht mir gar nicht an. So muss denn doch die Hexe dran. Warum denn just das alte Weib? Kannst du den Trank nicht selber brauen? Das wäre ein schöner Zeitvertreib. Ich wollte in des wohl 1000 Brücken bauen. Nicht Kunst und Wissenschaft allein. Geduld will bei dem Werke sein. Ein Schillergeist ist jahrelang beschäftigt. Die Zeit nur macht die feine Gärung kräftig. Und alles, was dazugehört, es sind ganz wunderbare Sachen. Der Teufel hat sich zwar gelehrt, allein der Teufel kann es nicht machen. Sieh, welch ein zierliches Geschlecht. Das ist die Magd, das ist der Knecht. Es scheint, die Frau ist nicht zu Hause. Beim Schmause aus dem Haus. Zum Schornstein hinaus. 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 Wie lange pflegt sie wohl zu schwärmen? Solange wir uns die Pfoten wärmen. Pfoten wärmen. Pfoten wärmen. No. Wie findest du die zarten Tiere? So abgeschmackt, dass ich nur jemand sah. Nein. Ein Diskurs wie dieser da ist gerade der, den ich am liebsten führe. So, sagt mir doch, verfluchte Puppen. Was quirrt ihr in dem Brei herum? Ihr Kochen, Freude, Pöttelsuppen. Da habt ihr ein großes Publikum. Oh, würfle nur gleich und mache mich reich und lass mich gewinnen. Gar schlecht ist's bestellt und wär ich bei Geld, so wär ich bei Sinnen. Wie glücklich würde sich der Affe schätzen, könnt ihr nur auch ins Lotto setzen. Das ist die Welt. Sie steigt und fällt und rollt beständig. Sie klingt wie Glas, wie bald bricht, das ist hohl inwendig.
Hier glänzt sie sehr und hier noch mehr. Ich bin lebendig. Mein lieber Sohn, halt dich davon. Du musst sterben. Sie ist von Ton, es gibt Scherben. Was soll das sein? Wärst du ein Dieb, wollte ich dich gleich erkennen. Sieh durch das Sieb. Erkennst du den Dieb? Und darfst ihn nicht nennen? Und dieser Topf! Der alberne Tod! Er kennt nicht den Topf! Er kennt nicht den Kessel! Unhöfliches Tier! Den Wedel nimm hier und setz dich ins Sessel! Was seh ich? Welch ein himmlisches Bild zeigt sich in diesem Zauberspiel. Oh, Liebe, leihe mir den schnellsten deiner Flügel und führe mich in ihr Gefild. Ach, wenn ich nicht auf dieser Stelle bleibe, wenn ich es wage, nahe zu gehen, kann ich sie nur wie im Nebel sehen. Das schönste Bild von einem Weibe. Ist's möglich, ist das Weib so schön? Muss ich an diesem hingestreckten Leibe den Inbegriff von allen Himmeln sehen? So etwas findet sich auf Erden. Natürlich, wenn ein Gott sich erst 6 Tage plagt und selbst am Ende Bravo sagt, dann muss es was Gescheites werden. Für diesmal sieh dich immer satt. Ich weiß dir, so ein Schätzchen auszuspüren. Und selig, wer das gute Schicksal hat, als Bräutigam sie heimzuführen. Hier sitze ich wie der König auf dem Throne. Den Zepter halte ich hier. Es fehlt nur noch die Krone. Und sei doch so gut mit Schweiß und mit Blut. Die Krone zu leimen. Nun ist das geschehen. Wir reden und sehen. Wir hören und freuen. Mir, ich werde schier verrückt. Nun fängt mir an, fast selbst der Kopf zu schwanken. Und wenn es uns glückt und wenn es sich schickt, so sind das Gedanken. Mein Busen fängt mir an zu brennen und entfernen wir uns nur geschwind. Nun, wenigstens muss man bekennen, dass es aufrichtige Poeten sind. Versenkst die Frau! Verfluchtes Tier! Was ist das hier? Wer seid ihr hier? Was wollt ihr da? Wer schlich sich ein? Die Feuerpein euch ins Gebein! Der Tanz, du Arsch, zu deiner Melodie! Erkennst du mich, Scheusal, Jeppedo? Erkennst du deinen Herrn und Meister? Was hält mich ab so? Schlag ich so, zerschmettere dich und deine Katzengeister! Hast du vom roten Wams nicht mehr Respekt? Kannst du die Hahnenfeder nicht erkennen? Habe ich dies Angesicht versteckt? Soll ich mich etwa selber nennen? Oh, Herr! Verzeiht den rohen Gruß. Seh ich doch keinen Pferdefuß. Wo sind denn eure beiden Raben? Für diesmal kommst du so davon, denn freilich ist es eine Weile schon, dass wir uns nicht gesehen haben. Auch die Kultur, die alle Welt beleckt, hat auf den Teufel sich erstreckt. Das nordische Phantom ist nun nicht mehr zu schauen. Wo siehst du Hörner, Schweif und Klauen? Und was den Fuß betrifft, den ich nicht missen kann, der würde mir bei Leuten schaden. Darum bediene ich mich wie mancher junge Mann seit vielen Jahren falscher Waden. Sinn und Verstand verliere ich hier. Sehe ich den Junker Satan wieder hier? Den Namen bald verbitte ich mir. Warum? Was hat er
euch getan? Er ist schon lang ins Fabelbuch geschrieben. Allein, die Menschen sind nicht besser dran. Dem Bösen sind sie los, die Bösen sind geblieben. Du nennst mich Herr Baron, so ist die Sache gut. Ich bin ein Kavalier, wie andere Kavaliere. Du zweifelst nicht an meinem edlen Blut, sieh her. Das ist das Wappen, das ich führe. Das ist in eurer Art. Ihr seid ein Schelm, ihr Nullmalat. Mein Freund, das lerne wohl verstehen, das ist die Art, mit Hexen umzugehen. Nun sagt ihr Herren, was ihr schafft. Ein gutes Glas von dem bekannten Saft. Doch muss ich euch ums Hellste bitten, die Jahre doppeln seine Kraft. Sehr gern. Hier habe ich eine Flasche, aus der ich selbst zuweilen nasche. Die auch nicht mehr mindestens stinkt. Ich will euch gern ein Gläschen geben. Doch wenn es dieser Mann unvorbereitet trinkt, so kann er, es wisst ihr wohl, nicht eine Stunde leben. Es ist ein guter Freund, dem es gedeihen soll. Ich gönne ihm gern das Beste deiner Küche. Zieh deinen Kreis, sprich deine Sprüche und gib ihm eine Tasse voll. Nein, sage mir, was soll das werden? Das tolle Zeug, die rasenden Gebärden, der abgeschmackteste Betrug, sind mir bekannt. Da hast genug. Ei, Possen, das ist nur zum Lachen, sei nur nicht ein so strenger Mann. Sie muss als Arzt ein Hokuspokus machen, damit der Saft dir wohl gedeihen kann. Du musst verstehen, aus 1 macht 10 und 2 lass gehen und 3 macht gleich, so bist du reich. Verliere die 4 aus 5 und 6, so sagt die Hex, mach 7 und 8. Es ist vollbracht. Und 9 ist 1 und 10 ist keins. Das ist das Hexen-Einmal-Eins. Mich dünkt, die Alte spricht im Fieber. Das ist noch lange nicht vorüber. Ich kenne es wohl, so klingt das ganze Buch. Ich habe manche Zeit damit verloren. Denn ein vollkommener Widerspruch bleibt gleich geheimnisvoll für Kluge wie für Toren, mein Freund. Die Kunst ist alt und neu. Es war die Art zu allen Zeiten, durch 3 und 1 und 1 und 3 Irrtum statt Wahrheit zu verbreiten. So schwätzt und lehrt man ungestört. Wer will sich mit den Narren befassen? Gewöhnlich glaubt der Mensch, wenn er nur Worte hört, es müsse sich dabei doch noch was denken lassen. Die hohe Kraft der Wissenschaft der ganzen Welt verborgen. Und wer nicht denkt, dem wird sie geschenkt. Der hat sie ohne Sorge. Was sagt sie uns für Unsinn vor? Es wird mir gleich der Kopf zerbrechen. Mich dünkt, ich höre ein ganzes Chor von 100.000 Narren sprechen. Genug, genug, Gott treffliche Sibylle. Gib deinen Trunk herbei und fülle die Schale rasch bis an den Rand hinan. Denn meinem Freund wird dieser Trunk nicht schaden, ist ein Mann von vielen Graden, der manchen guten Schluck getan. So frisch hinunter, immer zu, es wird dir gleich das Herz erfreuen. Bist mit dem Teufel du und du und willst dich vor der Flamme scheuen. Mög euch das Schlückchen wohl behagen! Nur frisch hinaus! Du darfst nicht ruhen. Kann ich dir was zu Gefallen tun, so darfst du mir es nur auf Walpurgis sagen. Lass mich nur schnell noch in den Spiegel schauen. Das Frauenbild war gar zu schön. Nein, nein, du sollst das Muster aller Frauen nun bald leibhaftig vor dir sehen. Du siehst mit diesem Trank im Leibe bald Helena in jedem Weib.
Mein schönes Fräulein, darf ich wagen, meinen Arm und Geleit ihr anzutragen? Bin weder Fräulein, weder schön. Kann ungeleitet nach Hause gehen. Beim Himmel, dieses Kind ist schön. So etwas habe ich nie gesehen. Sie ist so sitt- und tugendreich. Und etwas schnippisch doch zugleich. Der Lippe rot, der Wange Licht, die Tage der Welt vergesse ich's nicht. Wie sie die Augen niederschlägt, hat tief sich in mein Herz geprägt. Wie sie kurz angebunden war, das ist nun zum Entzücken gar. Ja, du musst mir die Dirne schaffen. Nun, welche? Sie ging just vorbei. Da, die! Die kam von ihrem Pfaffen, der sprach sie aller Sünden frei. Ich schlich mich hart am Stuhl vorbei. Sie ist ein gar unschuldiges Ding, das eben für nichts zur Beichte ging. Über die habe ich keine Gewalt. Sie ist über 14 Jahre doch alt. Du sprichst ja wie Hans Liederlich. Der begehrte jede liebe Blume für sich und dünkelt ihm, es wäre kein Ehr und Gunst, die nicht zu pflücken wäre. Geht aber doch nicht immer an. Mein Herr Magister Lobesan, lass er mich mit dem Gesetz in Frieden. Und das sage ich ihm, kurz und gut, wenn nicht das süße junge Blut heute Nacht in meinen Armen ruht, so sind wir um Mitternacht geschieden. Bedenkt, was gehen und stehen mag. Ich brauche wenigstens 14 Tage, nur die Gelegenheit auszuspüren. Hätte ich nur 7 Stunden Ruhe, brauchte den Teufel nicht dazu, so ein Geschöpfchen zu verführen. Sprecht schon fast wie ein Franzos. Doch bitte ich, lasst euch nicht verdrießen. Was hilft's nur, gerade zu genießen? Die Freude ist lange nicht so groß, als wenn ihr herauf, herum mit allerlei Brimborium das Püppchen geknetet und zugerichtet, wie's lehret manche welche Geschichte. Aber Appetit auch ohne das. Jetzt ohne Schimpf und ohne Spaß. Ich sage euch, mit dem schönen Kind geht's ein für allemal nicht geschwind. Mit Sturm ist da nichts einzunehmen. Wir müssen uns zur List bequemen. Schaff mir etwas vom Engelsschatz. Führ mich an ihren Ruheplatz. Schaff mir ein Halstuch von ihrer Brust, ein Strumpfband meiner Liebeslust. Damit ihr seht, dass ich eurer Pein will förderlich und dienstlich sein, wollen wir keinen Augenblick verlieren, will auch noch heute in ihr Zimmer führen. Und soll sie sehen, sie haben... Nein, sie wird bei einer Nachbarin sein. Indessen könnt ihr ganz allein an aller Hoffnung künftiger Freude in ihrem Dunstkreis satt euch weiden. Können wir hin? Es ist noch zu früh. Sorg du mir für ein Geschenk für sie. Gleich schenken? Das ist brav. Da wird ihr reüssieren. Ich kenne manchen schönen Platz und manchen alt vergrabenen Schatz. Ich muss ein bisschen revidieren. Ich gebe was drum. Wenn ich nur wüsst, wer heute der Herr gewesen ist. Er sah gewiss recht wacker aus und ist aus einem edlen Haus. Das konnte ich ihm an der Stirne lesen. Er wäre auch sonst nicht so keck gewesen. Herein. Ganz leise. Nur herein. Ich bitte dich, lass mich allein. Nicht jedes Mädchen hält so rein. Willkommen, süßer Dämmerschein. Der du dies Heiligtum durchwebst, ergreif mein Herz, du süße Liebespein, die du vom Tau der Hoffnung schmachtend lebst.
Wie atmet Rings Gefühl der Stille, der Ordnung, der Zufriedenheit in dieser Armut? Welche Fülle in diesem Kerker, welche Seligkeit? Oh, nimm mich auf, der du die Vorwelt schon bei Freude und Schmerz im offenen Arm empfangen. Wie oft, ach, hat an diesem Väterthron schon eine Schar von Kindern rings gehangen. Vielleicht hat, dankbar für den heiligen Christ, mein Liebchen hier mit vollen Kinderwangen dem Ahnherrn fromm die welke Hand geküsst. Ich fühle, o Mädchen, deinen Geist der Fülle und Ordnung um mich säuseln, der mütterlich dich täglich unterweist, den Teppich auf den Tisch dich reinlich breiten heißt, sogar den Sand zu deinen Füßen kräuseln. O liebe Hand, so göttergleich. Die Hütte wird durch dich ein Himmelreich. Und hier, was fasst mich für ein Wonnegraus? Hier möchte ich volle Stunden säumen. Natur, hier bildetest in leichten Träumen den eingeborenen Engel aus. Hier lag das Kind, mit warmem Leben den zarten Busen angefüllt, und hier mit heilig reinem Weben entwirkte sich das Götterbild. Und du, was hat dich hergeführt? Wie innig fühle ich mich gerührt. Was willst du hier? Was wird das Herz dir schwer, armseliger Faust? Ich kenne dich nicht mehr. Umgibt mich hier ein Zauberduft? Mich drang es so gerade zu genießen. Fühle mich in Liebestraum zerfließen? Sind wir ein Spiel von jedem Druck der Luft? Und trete sie den Augenblick herein, wie würdest du für deinen Frevel büßen? Der große Hans, ach wie, so klein, läg hingeschmolzen ihr zu Füßen. Geschwind, ich sehe sie unten kommen. Fort, fort, ich kehre nimmermehr. Hier ist ein Kästchen. Leidlich schwer, ich hab's woanders hergenommen. Stellt's hier nur immer in den Schrein. Ich schwör euch, ihr vergehen die Sinnen. Ich tat euch Sächelchen hinein, um eine andere zu gewinnen. Zwar Kind ist Kind und Spiel ist Spiel. Ich weiß nicht, soll ich? Fragt ihr viel, meint ihr vielleicht den Schatz zu wahren? Dann rate ich eurer Lüsternheit die liebe, schöne Tageszeit, um mir die weitere Mühe zu sparen. Ich hoffe nicht, dass ihr geizig seid. Ich kratz den Kopf, reib an den Händen nur. Fort, geschwind, um euch das süße junge Kind nach Herzenswunsch und Will zu wenden. Und ihr seht rein, als solltet ihr in den Hörsaal hinein, als stünden grau leibhaftig vor euch da Physik und Metaphysika. Nur fort! Es ist so schwül, so dumpfig hier. Und ist doch eben so warm nicht raus. Es wird mir so, ich weiß nicht, wie. Ich wollte, die Mutter käme nach Haus. Mir läuft ein Schauer über den ganzen Leib. Bin doch ein töricht, furchtsames Weib.
Es war ein König in Thule, gar treu bis an das Grab. Dem Sterben seine Buhle einen goldenen Becher gab. Es ging ihm nichts darüber, er lehrt ihn jeden Schmaus. Die Augen gingen ihm über, so oft er trank daraus. Und als er kam zu sterben, zählt er seine Städt im Reich, gönnt alles seinen Erben, den Becher nicht zugleich. Er saß beim Königsmahle, die Ritter um ihn her, auf hohem Vätersaale, dort auf dem Schloss am Meer. Da stand der alte Zecher, trank letzte Lebensglut und warf den heiligen Becher hinunter in die Flut. Er sah ihn stürzen trinken und sinken tief ins Meer. Die Augen täten ihm sinken, trank nie einen Tropfen mehr. Wie kommt das schöne Kästchen hier herein? Ich schloss doch ganz gewiss den Schrein. Es ist doch wunderbar. Was mag wohl drinne sein? Vielleicht bracht's jemand als ein Pfand und meine Mutter lieh darauf. Da hängt ein Schlüsselchen am Band. Ich denke wohl, ich mach es auf. Was ist das? Gott im Himmel! Schau, sowas habe ich meinen Tage nicht gesehen. Ein Schmuck, mit dem könnte eine Edelfrau am höchsten Feiertage gehen. Wie sollte mir die Kette stehen? Wem mag die Herrlichkeit gehören, wenn nur die Ohrringe meine wären? Man sieht doch gleich ganz anders rein. Was hilft euch Schönheit? Junges Blut. Es ist wohl alles schön und gut, allein man lässt auch alles sein. Man lobt euch, halb mit Erbarmen, nach Golde drängt. Am Golde hängt doch alles. Ach, wir Armen. Bei aller verschmähten Liebe, beim höllischen Elemente. Ich wollte, ich wüsste was Ärgeres, dass ich's fluchen könnte. Was hast, was kneift dich denn so sehr? So, kein Gesicht sah ich in meinem Leben. Ich möchte mich gleich dem Teufel übergeben, wenn ich nur selbst kein Teufel wäre. Hat sich dir was im Kopf verschoben? Dich kleidet's wie ein Rasender zu toben. Denk nur, den Schmuck für Gretchen angeschafft. Den hat ein Pfaff hinweggerafft. Die Mutter kriegt das Ding zu schauen. Gleich fängt's ihr heimlich an zu grauen. Die Frau hat gar einen feinen Geruch. Schnuffelt immer im Gebetbuch und riecht seinem jeden Möbel an, ob das Ding heilig ist oder profan. Und an dem Schmuck, da spürt sie's klar, dass dabei nicht viel Segen war. Mein Kind, rief sie, ungerechtes Gut, befängt die Seele, zehrt auf das Blut, wollen's der Mutter Gottes weihen, wird uns mit Himmelsmanna erfreuen. Margaretlein zog ein schiefes Maul, ist halt, dacht sie, ein geschenkter Gaul. Und wahrlich, gottlos ist nicht dir, der ihn so fein gebracht hierher. Die Mutter ließ einen Pfaffen kommen, der hatte kaum den Spaß vernommen, ließ sich den Anblick wohl behagen, er sprach: So ist man recht gesinnt,
Wer überwindet, der gewinnt. Die Kirche hat einen guten Magen, hat ganze Länder aufgefressen und doch noch nie sich übergessen. Die Kirche allein, meine lieben Frauen, kann ungerechtes Gut verdauen. Das ist ein allgemeiner Brauch, ein Jude und der König kann es auch. Strich drauf ein, Spange, Kette und Ring, als wären's eben Pfifferlinge. Dankte nicht weniger und nicht mehr, als ob sein Korb voll Nüsse wär. Versprach ihnen allen himmlischen Lohn und sie waren sehr erbaut davon. Und Gretchen? Sitzt nun unruhvoll, weiß weder, was sie will noch soll, denkt ans Geschmeide Tag und Nacht, noch mehr an den, der ihr's gebracht. Des Liebchens Kummer tut mir leid. Schaff du ihr gleich ein neues Geschmeide, am ersten war ja so nicht viel. Oh ja, dem Herrn ist alles Kinderspiel. Und mach. Und rechts nach meinem Sinn. Häng dich an ihre Nachbarin. Sei, Teufel, doch noch nicht wie Brei! Und schaffe einen neuen Schmuck herbei. Ja, ja, gnädiger Herr, von Herzen gerne. So, ein verliebter Tor. Verpufft euch Sonne, Mond und alle Sterne. Zum Zeitvertreib, dem Liebchen, in die Luft. Oh Gott. Gott, verzeih's meinem lieben Mann. Er hat an mir nicht wohlgetan. Geht da stracks in die Welt hinein und lässt mich auf dem Stroh allein. Tät ihn doch wahrlich nicht betrüben, tät ihn, weiß Gott, recht herzlich lieben. Vielleicht ist er gar tot? Pein! Hätt ich nur einen Totenschein. Frau Marthe. Gretelchen, was soll's? Fast sinken mir die Knie nieder. Da finde ich so ein Kästchen wieder in meinem Schrein. Von Ebenholz und Sachen. Herrlich ganz und gar. Weit reicher als das erste war. Das muss sie nicht der Mutter sagen. Tät's wieder gleich zur Beichte tragen. Ach, seh sie nur. Ach, schau sie nur. Oh, du glückselige Kreatur. Darf mich leider nicht auf der Gassen noch in der Kirche mit sehen lassen. Komm du nur oft zu mir herüber und leg den Schmuck hier heimlich an. Spazier ein Stündchen lang am Spiegelglas vorüber. Wir haben unsere Freude dran. Und dann gibt's einen Anlass, gibt's ein Fest, wo man so nach und nach den Leuten sehen lässt. Ein Kettchen erst, die Perle dann ins Ohr. Die Mutter sieht's wohl nicht. Man macht ja auch was vor. Er konnte nur die beiden Kästchen bringen. Es geht nicht zu mit rechten Dingen. Ach Gott, mag das meine Mutter sein? Es ist ein fremder Herr. Herein! Bin so frei, grad hereinzutreten. Muss bei den Frauen Verzeihung erbeten. Wollte nach Frau Marthe Schwertlein fragen. Ich bin's. Was hat der Herr zu sagen? Ich kenne sie jetzt. Mir ist das genug. Sie hat da gar vornehmen Besuch, verzeiht die Freiheit nicht genommen, will nachmittage wiederkommen. Denk, Kind, um alles in der Welt, der Herr dich für ein Fräulein hält. Ich bin ein armes, junges Blut. Ach Gott, der Herr ist gar zu gut. Schmuck und Geschmeide sind nicht mein. Ach, es ist nicht der Schmuck allein. Sie hat ein Wesen, einen Blick so scharf. Wie freut's mich, dass ich bleiben darf. Was bringt er denn? Verlange sehr. Ich wollte, ich hätte eine frohere mehr. Ich hoffe, sie lässt mich drum nicht büßen. Ihr Mann ist tot und lässt sie grüßen. Ist tot? Oh weh! Mein Mann ist tot! Ich vergehe. Ach, liebe Frau, verzweifelt nicht. So hört die traurige Geschichte. Ich möchte drum meinen Tag nicht lieben.
würde mich Verlust zu Tode betrüben. Freude muss Leid, Leid muss Freude haben. Erzählt mir seines Lebens Schluss. Er liegt in Padua begraben beim heiligen Antonius an einer wohlgeweihten Stätte zum ewig kühlen Ruhebette. Habt ihr sonst nichts an mich zu bringen? Ja, eine Bitte, groß und schwer. Lass sie doch ja für ihn 300 Messen singen. Im Übrigen sind meine Taschen leer. Was? Nicht ein Schaustück? Kein Geschmeid? Was jeder Handwerksbursch im Grund des Deckels spart, zum Angedenken aufbewahrt und lieber hungert, lieber bettelt. Madame, es tut mir herzlich leid. Allein hat sein Geld wahrhaftig nicht verzettelt. Ja, und er bereute seine Fehler sehr. Und er bedauerte sein Unglück noch viel mehr. Ach, dass die Menschen so unglücklich sind. Gewiss, ich will für ihn manch Requiem noch beten. Ihr werdet wert, gleich in die Ehe zu treten, ihr seid ein liebenswürdiges Kind. Ach nein, das geht jetzt noch nicht an. Ist's nicht ein Mann, sei's derweil ein Galan. Es ist eine der größten Himmelsgaben, so ein lieb Ding im Arm zu haben. Das ist des Landes nicht der Brauch. Brauch oder nicht, das gibt sich auch. Erzählt mir doch. Ich stand an seinem Sterbebette. Es war was besser als vom Mist, von halb gefaultem Stroh allein. Er starb als Christ und fand, dass er weit mehr noch auf der Zeche hätte. Wie, rief er, muss ich mich von Grund aus hassen, so mein Gewerb, mein Weib so zu verlassen? Ui. Ach, die Erinnerung tötete mich, vergäb sie mir nur noch in diesem Leben. Der gute Mann, ich hab ihm längst vergeben. Allein weiß Gott, sie war mehr schuld als ich. Das lügt er. Was? Am Rand des Grabs zu lügen? Er fabelte gewiss in letzten Zügen, wenn ich nur halb ein Kenner bin. Ich hatte, sprach er, nicht zum Zeitvertreib zu gaffen, erst Kinder und dann Brot für sie zu schaffen. Und Brot im allerweitsten Sinn und konnte nicht einmal meinen Teil in Frieden essen. Hat er so aller Treu, so aller Lieb vergessen, der Plackerei bei Tag und Nacht? Nicht doch, hat er euch herzlich dran gedacht, er sprach...